Hallo YouTube-Welt, herzlich willkommen zu Marcel zockt heute Civilization 5, eine brandneue Welt, und zwar immer noch mit der Schweiz. Wir sind ein bisschen, ja, sag's mal vorsichtig, mittelmäßig dran. Ich bin kurz davor, hier eine Stadt zu bauen. Da wird eine Stadt wachsen. Ich werde gleich unzufrieden sein. Ich hoffe aber, dass die Seide dann da gleich kommt. Wir probieren sich sicher mal in den nächsten Runden Busan einzunehmen. Auch als neutrale Schweiz dürfen wir sagen, dass das unser Territorium ist, weil wir eigentlich zuerst haben wollen, hier eine Stadt gründen. Und das ist eigentlich unser Plätzchen. Also, was Koreaner da suchen, weiss ich nicht. Da können sie sein, das ist mir gleich. Aber da haben sie nichts verloren. Vor allem, weil es da eben auch noch Baumwolle gibt. Und recht viel Seide und Bananen. Ja, und Bananen habe ich ja auch gern. Wollte ich meinem Volk nicht unterlassen, oder wie sagt man? Die sollen doch auch Freude haben an dem exotischen, jetzt hätte ich fast gesagt Gemüse, dafür ist es eine Frucht. Was ist das da? Ich hab den mal im Glas ausgeschaltet. Ah, ja genau, das ist der da gewesen. Ja, wie gesagt, ich zocke einfach grad weiter, ohne gross zu erklären, um was es eigentlich in diesem Spiel geht. Weil es ist ja naheliegend, dass es um die Weltherrschaft geht. Wir sind 1080 vor Christus. Das ist eigentlich noch nie. Ja, den bräuchte ich eigentlich dann auch gleich da oben, aber ich warte noch rasch, bis ich da, ich bin mir nicht sicher, ob ich wirklich dort eine Stadt bauen will, weil die wird lang nicht wachsen. Aber das macht eigentlich nichts, weil ich, da oben zeigt's mir an. Und da oben, wow. Gut, das wäre ein cooles Plätzchen, das würde ich noch nehmen, mit Silber. Baumwolle habe ich zwar schon Vieh, ja, aber das Plätzchen würde ich schon noch nehmen. Das da, ja, 2 Eisen, ein bisschen Gewürz, okay, viel Bananen. Ah, an einem Fluss, aber zu nahe an Palenque. Nein, ich baue sie schon irgendjemand da zwischendrin nie. Wahrscheinlich mal, ich baue sie da, egal. Gebaut ist gebaut. Jetzt mit dir werde ich eben da rauf. 7 oder 8. Soll ich von oben oder von unten kommen? Ich komme von oben. Ah, halt, Moment. Wenn wir ihn runterlocken. Ja, komm, komm da runter, komm da runter. Komm, put, put, put. Also da bauen wir sicher mal als erstes ein Monument und das zweite tun wir die Stadt gerade umbenennen, weil Bern ist zwar eine schöne Stadt, da meine Hauptstadt aber Baden ist und ich mich in dem Sinn zum Aargau bekenne, ist das für mich Aarau. Ja. Das ist eine Produktionsstadt. Das ist eine Produktionsstadt, die wächst nicht einmal. Aber das ist okay, weil ich bin unzufrieden. Das ist okay. Wird sich zwar sicher gleich ändern, aber ich fände es eigentlich okay, wenn die da einfach würden das Monument so schnell wie möglich errichten. Oh, jetzt muss ich dann nachher vielleicht noch einmal schnell bei den Einstellungen etwas schauen, weil mir dunkt's, der Sound ist so laut von den Hintergrund. Zum Glück bin ich da nicht einen anderen Weg gegangen. Da gehen wir mal runter und da komme ich nicht mehr weiter. Das ist ein kleines Zeich. Ui, es längt ja immer noch nicht. Ja, dann muss ich ein Kolosseum bauen. Sonst komme ich ja gar nie hin. 4 Runden. Ja, das müssen wir machen. Das bauen wir. Ja, die alten Ruinen dort würden mich schon reizen, aber das wirst du nicht überleben. Und Dann muss ich einfach. Ah, du könntest da eins über. Dann gang doch da eins über. Ich will nämlich gar nicht, dass du da direkt auf Busan gehst. Sondern ich will da die Barbaren aufhetzen gegen. Ilha! Ach, Attila. Das hast du doch schon mal probiert. Das hast du doch schon mal probiert. Das wollen wir nicht. Das wollen wir einfach nicht. Fertig. Mit dir nicht. Ja, dort oben, das sieht gut aus. Ja, ich habe eben leider kein Wunder. Ich habe es probiert zu bauen, aber das hat nicht funktioniert. Ja, ich will da nicht beschossen werden. Ich gehe retour. Da komme ich leider nicht raus. Wir probieren das Beste und nehmen dafür da den noch mit. Gibt mir wieder sieben Kultur. Ui, das geht ja Ewigkeiten bis zur nächsten. Aha, das ist, weil ich halt eben ein bisschen unzufrieden bin. Aber das kennen wir Schweizer ja. Wir sind immer ein bisschen unzufrieden, vor allem wenn wir so kleine Städtchen haben. Wobei, Baden ist eigentlich eine schöne Stadt, ist ja so fast so gross wie Seoul. Oh, huhu, da, ja, das sieht gut aus, das gefällt mir da. Das ist wunderbar, so soll es sein. Jetzt tue ich da nämlich gerade noch meine Karawane beschützen. Bin gespannt, was da jetzt geht. Wahrscheinlich werde ich meinen Speer dort oben jetzt verlieren. Ausser. Ja, viel besser. Das gefällt mir also viel besser. Ganz ehrlich. Da komme ich da nämlich mal rauf. Da auch. Und wenn das so weitergeht, kann ich. Nein, es geht gerade nicht auf. Es geht gerade nicht auf. Kann ich dann da. Ah, ich habe vergessen, die Optionen schnell den Sound zu richten. Wobei. Oh, ich bin noch schon gut. Das ist eigentlich alles okay. Ja, dann wir nehmen das noch ein bisschen runter. Aber vielleicht gleich ein bisschen. 77 finde ich eine super Zahl. Ja, machen wir es so. Musik habe ich immer auf Null, weil ich normalerweise, wenn ich Civ zocke, meine eigene Musik höre im Hintergrund. Ja, es lässt sich einfach einfacher zocken, wenn der Bass im Hintergrund über die Basses rhymt. Ich getraue mich das aber da eben nicht zu machen, weil ich ja, so mit den Urheberrecht, ja, weiss ich halt nicht, ob das eine gute Sache ist, ob wir denn da dürfen einfach so wildfremde Songs singen lassen. Darum mache ich es lieber nicht. Ah, schau jetzt. Der hat mich da schön eingesperrt. Das heisst, ich muss warten, bis Seoul gewachsen ist. Aber das mache ich, das ist kein Problem. Das mache ich jetzt, würde ich eben gerne die Wassermühle haben, aber ich bräuchte unbedingt noch eine Kaserne, dass ich das Katapult kann bauen und Busan angreifen. Das ist das nächste Ziel. Das nächste Ziel heisst Busan. Lübeck verlangt Die Leute einen Handelsweg. Das würde ich gerne machen. Aber es ist mir ein bisschen zu gefährlich hier im Süden unten. Da hat es eben ein Barbarenlager und das besteht ganz sicher noch. Und wenn ich von Bern aus einen Handelsweg mache, dann ja, es könnte gut kommen, es ist mir aber ein Zeichen. Jetzt machen wir, glaube ich, 3-3. Da könnte ich nämlich gleich den Circus Maximus bauen, wobei Tempel würde ich auch gleich. Nein, ich bin auf Krieg aus. Das heisst, ich bereite mich vor auf einen Krieg. Nicht, weil ich es will, sondern weil es muss sein. Gut, der Erfahrungsweg kommt. Weil du hättest ja eh nicht. Ja, jetzt komme ich eben da nicht rüber. Aber du bleibst dort, das ist okay. Und da komme ich eben von oben. Das ist gut. Ich habe noch eine Runde ins goldenes Zeitalter. Wunderbar. Dann hoffe ich, dass die Kaserne gleich in 2 Runden fertig wird, dass ich so gleich wie möglich kann anfangen, Katapult auszubilden. Nein, es längt nicht. Es längt nicht. Um wie viel längt es nicht? Um genügend. Das wird auch nicht länger, wenn ich da könnte etwas verändern. Ja, Baden wächst einfach zu gut. Baden wächst einfach zu gut. Den lassen wir da lassen. Lassen verrecken. Kann ich eigentlich da keine Pause drücken? Nein. Okay. Dann was machen wir? Dann was machen wir? Soll ich... Ich will eben die Ruine da oben. Die holen wir uns. Egal. Die holen wir uns. Das goldige Zeitalter ist vorbei. Es hat leider nicht gelangt, die Kaserne jetzt in der nächsten Runde fertig zu haben. Das wäre super gewesen. Ja. Pech. Ich hätte Geld könnte investieren in das Feldli da, aber eigentlich braucht's das nicht aus meiner Sicht. Die lassen wir jetzt hier hinten mal nachheilen, weil das kommt eh in 6 Runden. Und bis dann ist die Stadt gewachsen. Oh, ah, da bei 2. Ja, was hätten wir da? 3. Ja, 3 und mit dem 4 plus 1, oh, okay. Aha, aber das eine haben wir, glaub ich, weil es da eine Ebene ist. Ja, wenn ich jetzt hier auf Goldfokus gehe, was passiert denn? Genau nichts. Ja, dann lassen wir's. Dann lassen wir's und machen einfach weiter. Haben wir halt noch eine Runde gewartet. Ja, das ist jetzt halt Pech. Ich gehe jetzt hier über die Steine abbauen, aber vorher baue ich noch die Straße. Jetzt ist die Frage, baue ich sie hier so durch oder baue ich sie so durch? Aargauerisch wäre so. Am Fluss entlang. Nein, komm, ich bin da, ich baue sie da. Ist egal. Ah, hast jetzt du müssen da kommen, geh grad weg. Tschüss. 80 Gold. Wunderprächtig. Jetzt könnte ich mir dann vielleicht sogar ein Katapult leisten, zu kaufen. Sagen wir mal. Kauf, Katapult. Pff, pff, bin ja noch meilenweit davon weg. Ah, warte, aber ich produziere gerade etwas, was so will. Wobei, warte schnell, Karawane wäre auch noch cool. Machen wir die Karawane zuerst noch, weil ich brauche wieder Geld. Du kommst jetzt mal da vor. Aha, warte schnell, das stimmt gar nicht. Hallo, ich brauche ein Katapult. Was überlege ich überhaupt? Ja, hey, ich ändere meine Meinung alle 2 Jahre. Kommt das hin? Wie viel ist er? Oh, 5, alle 5 Jahre. Ja, jetzt bleibst du da stehen. Du bleibst auch dort stehen und du gehst wieder retour. Aha, ich könnte dich zwar... Nein, ich will dich nicht fertig machen, weil du kannst mich unterstützen da. Der Mao hat jetzt fast gesagt, ne, wie heisst es? Wer bist du schon wieder? Ah, das geht nicht. Ah, mal doch, es geht. 안녕하시오. Der Sejong. Der Sejong ein bisschen zu weppen. Nachher gehen wir so durch, dass er mich nicht mehr abschiessen kann. Und eigentlich könnte ich den nicht... Ach, Oh. Du hast viel, viel zu viel Geld. Die haben alle so viel Stutz. Was mache ich falsch? Ja, jetzt hätte er natürlich da müssen einen Speerwerfer spawnen. Logisch. Ja, das wird überleben, wenn ich da hingehe, oder? Also nein, schnell schauen, wieso haben die so viel Stutz? Der Junge hat keinen, Pakal hat auch keinen. Der Attila hat einfach Stutz wie... Ich weiss ja nicht, wie der das macht. Da. Ja, das hat mich eben bei den alten Civilizations schon angeschissen. So beim 1 oder beim 2 vor allem da habe ich ja so ganz oft gespielt, weil dann habe ich eins der besten gefunden, bis das 5 gekommen ist. Dass wenn man auf höheren Levels spielt und ich spiele da tatsächlich auf dem 5, das habe ich auch nicht gecheckt. Normalerweise, ja, ich denke, für ein Let's Play hat es ein 4 Auto, aber jetzt spiele ich halt auf König. Ja eben, wenn man auf höheren Levels spielt, dann cheatet der Computer gern und das war immer so ein Frust gewesen, wenn du plötzlich so in einer Runde angegriffen worden bist und in der nächsten Runde hat der andere, hat der Kompi einfach gerade, weiss auch nicht, fünf Armeen gehabt und hat aber nur eine Stadt und ich, pff, ist für mich nicht nachvollziehbar gewesen, wie dass er das hat geschafft hat. Ja, eben. Mittlerweile weiss ich es, wird einfach gecheatet, was das Zeug halt, wieso geht. Ich bin nicht so ein Freund vom Cheaten, ich tue lieber richtig beschissen und lass sein, weil mir wird ja eh nur verwütscht. Ja, das ist gut, bist jetzt du dort weg. Warte, was habe ich da oben jetzt? Mich Krieger verloren? Nein, habe ich nicht. Sehr gut. Weil die ziehen ihnen nämlich jetzt gerade runter. Ja, das mache ich. Ist doch keine Straße. Wieso ist dort keine Straße? Da sollte eine Straße sein. Doch, ist ja eine. Einfach grafisch nicht. Okay. Also, ich bräuchte jetzt Kultur. Nein, Geld. Geld, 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 weil ich bin noch nicht so überzeugt davon, dass ich mit diesen vier Einheiten Busan kann einnehmen kann. Ich werde es aber natürlich probieren mit Offenigem. Ich hätte eben da schon Platz für zwei. Ja. Aber ich glaube, ich muss eine Straße. Ich glaube, ich muss noch mal ein Katapult haben. 5 Runden. Mit dem hätte ich es eben sicher. Mit dem hätte ich es eben sicher. So habe ich 2 und das habe ich 3. Ich brauche noch ein Katapult. Das geht nicht anders. Ich würde mir ja gerne eins kaufen, aber das geht auch nicht. Indonesische Speerkämpfer haben es bis in die Schweiz geschafft. Das ist ja schön. Das habe ich gemeint, die haben Karawanen geschenkt bekommen. Das wäre dann toll gewesen. Ey, aber Mogadischu gibt schon 4 Stutz. Lübeck gibt auch 4 Stutz. Panama gibt auch 4, auch. Aber Panama ist mir zu unsicher. Wie Lübeck, mit Lübeck könnte ich mich zwar gut stellen, aber ist mir auch zu unsicher. Ich mache wieder Mogadischu, das ist okay. Das ist okay. Und jetzt, jetzt müssen wir da schnell aufpassen, dass er nicht misstrauisch wird. Fahren wir zuerst mal hier raus. Aha. Ja, du hast halt da schon. Schau, jetzt baut er noch den grossen Leuchtturm mit dem kleinen See rein da, wo es nur Krabben hat und ein bisschen Fisch. Ha, lustig. Nein, du wartest da jetzt. Du machst mir nichts. Wie lange geht's noch? Immer noch 3 Runden. Ja. Dann warten wir halt noch die 3 Runden. Und dann 1, 2, 3 Runden, bis ich dort bin. Also 6. Ja, so. Bevor Jesus geboren wird, ist Busan Bern. Ja, Busan mache ich zu Bern. Dann wissen die Berner endlich mal, wie es ist, wenn da einfach fremde Leute kommen und einem einnehmen. Ja? Da wir im Aargau sind ja umstellt von den Berner. Was war es? Hallwyl hat jetzt da irgendwie gerade ein Fest gefeiert, so von wegen so und so viele Jahre von der Belagerung vom Schloss Hallwyl von den Berner. Es war nicht so lange her gewesen, vielleicht 400 Jahre oder so, keine Ahnung, 50 Jahre. Es ist in der Zeitung gestanden, so gut habe ich die Zeitung gelesen. Ja, ich glaube, das macht ja nichts, wenn wir da jetzt nicht historisch korrekt handeln. Historisch korrekte Wahrheiten erzählen, weil wir schreiben ja unsere eigene Geschichte. Und Sobald der Stutz stimmt, bin ich dann auch wieder zufrieden. Das ist auch so typisch schweizerisch: Sobald der Stutz stimmt, ist man zufrieden. Schau jetzt, der Sejong hat sich mit dem Leuchtturm mega katapultiert. Hey, mega! 248, hey, 90 Punkte mehr als ich. Das ist stolze Leistung, hey, stolze Leistung. Ja, das ist gut, das gefällt mir. Nimm den dort gerade ein. Also, jetzt brauche ich aber unbedingt eine Karawane, bevor ich die Wassermühle baue, weil sonst bin ich früher bankrott, als dass ich Bern eingenommen, Busan eingenommen habe. Ja. Ah, zum Glück war das der Attila und nicht der da. Oh, sehr gut. Wunderprächtig. Dann könnten wir ja jetzt direkt den Angriff wagen. Also wagen. Nein, uns auf den Angriff vorbereiten. Ja, gang zu der Rössli. Gang da hin. In der nächsten Runde erklären wir euch den Krieg. Und gang da runter. Oder soll ich jetzt schon? Nein, ich schaue jetzt gerade zuerst noch schnell. Was ist? Aarau ist gewachsen. Ja, das ist gut. Nein, ich mache es erst nächste Runde. Was? Ja, jetzt muss ich es gleich jetzt schon machen. Ja, ich hätte es doch sollen machen. Scheiße. Ja, aber das ist schon gut. Das ist okay. Ja. Und dann nochmal Du probierst es immer wieder, hä? Du probierst es immer wieder. Nein, das ist mein Plätzchen da. Hallo? Was machst du dort? 1, 2... Jetzt müsste ich... Nein. Ah, da bringt zwar nicht so viel. Die Frage ist, soll ich den killen oder... Nein, ich gehe da hin. So. Das ist plündert, oder? Ja, sehr gut. Gibt es denn auch mehr zum Plündern? Da oben gäbe es noch Sachen zum Plündern. Das machen wir auch. Nein, ich hätte nicht dort durch sollen, ich Depp. Ja, du machst mir jetzt... Auch wenn du ein Sumpf ist, du machst mir das im Sumpf. Du schiessest mir Busan ab. Und da bin ich mir noch nicht so sicher, was ich soll machen soll. Weil greift der mich echt an. Ja komm, der soll mich nur angreifen. Ich muss Busan haben. Ich muss Busan einnehmen. Ah, da habe ich etwas nicht gecheckt. Ich hätte den Krieger noch können da übernehmen. Das mache ich jetzt auch, glaube ich. Weil ich will da runter. Mit dir und mit dir. Das bringt nichts. Warten wir. Ui, ui. 1, 2. Entschuldigung. Ein Raucherhusten. Aber die, wo... Ah, nein, das ja, ist ja egal. Aha. Ist da vielleicht zuerst noch? Ja, das kommt ja gut, das kommt ja gut. Wenn ich jetzt da noch einmal... Längt's denn? Nein, komm, ich nehme den, da gibt mir ein bisschen Kultur. Ich bin ja ein kriegerisches Volk. Das ging eh nicht. Mach dich mal fest. Was baue ich eigentlich? Ah, Karawane. Sehr gut. Die kommt als nächstes. Oh, jetzt ist er dort rein. Ha! Meinst du, das wird dir etwas bringen? Helfen? Ich glaube nicht. Ich glaube nicht. So, also. Jetzt machen wir wahrscheinlich Lasa. Nein, komm, wir machen Lübeck. Ich gehe auf Risiko. Mit dir warte ich jetzt schnell, weil da... das ist ja geil. Okay, da können wir 1 führen, 2, ja, warte schnell. 1, 2. Die schiessen wir runter da. Jetzt, das wird sogar mit dem länger. Und dann könnte ich mit dem da... Ja, machen wir. Zack. Zack. Jetzt Zeig mir mal die Stadt. Was habt ihr? Ein Kornspeicher? Oh, da hat's zwei. Okay. Ich mache, glaube, zuerst mal noch eine Marionette. Ah, warte, umbenennen. Ah nein, erst in 3 Runden, wenn die Revolution da vorbei ist, aber ich glaube, ich bewege mich da nicht einmal. Höchstens da auf den Berg rauf. Nein, du da heilen. Du heilen. Du heilen. Mit dir könnte ich da hin. Aber das ist mir jetzt heiß. Wenn wir Seoul auch gerade ein. Nein, eigentlich habe ich auf Seoul keine Lust. Nein, du gehst wieder retour. Ist das geplündert? Ja, super. Oh, Trieren. Du hast volle Seeherrschaft da. Das ist super. Das mag ich dir im Fall gönnen. Stadtmauern brauche ich doch nicht. Eine Wassermühle bräuchte ich, ja. Terrakotta-Armee, ja, wäre geil, aber den würde ich schon eben gerne haben. Wenn ich es wagen. Ich brauche Zufriedenheit. Ha. Ich brauche Zufriedenheit. Da brauche ich aber sicher nicht ein Bevölkerungswachstum. Pyramide. Das wäre eben schon praktisch. Dann könnte ich da nämlich... Komm, wir wagen es. Im Baden sollen Pyramiden stehen. Das wagen wir jetzt. Ein Gegner in der Nähe. Wo? Aarau kann Gegnerangriff. Oh, mit Lübeck sind wir ja jetzt dick befreundet. Da würde es sich jetzt lohnen, die 250 zu geben, aber da habe ich eben keinen Stutz mehr. Es wird sich lohnen, weil ich hier mir eben Luxusressourcen über. Aber ja. Wir schicken euch da mal ab. Wer kommt denn da? Ah, so einer. Tatsächlich, was machst denn du dort? Jetzt die Frage ist, soll ich den angreifen? Ja komm, den greife ich an. Und du tust mir da mal heilen in der nächsten Runde. Oh nein! Nein, verklickt! Nein! Seich. Ach, seich. Ja, das ist jetzt halt dumm gegangen. Mayas haben die Katholiken erfunden. Ach, seich. Ich bräuchte einen Bauarbeiter, so. Ich komme mal Produktionsfokus. Ja, das bringt eh nichts. Solange ich da nicht das Feld habe, sagen wir mal so 110. Ey, wollt ihr mich eigentlich verarschen? Auf König ist alles so teuer. Aber da gibt es jetzt einen Schrein, da komme ich vielleicht da mal ein bisschen vorwärts. 200, bis ich zum Tempel komme. Ah, schau, ich kann ja gleich einen Markt machen. Super. Ah, was mache ich? Pyramide, Berg, Pyramide. Ja, Über Brot. Das ist gut. Ja, da greife ich wieder an. Ich weiss aber nicht, ob ich dich... Nein, komm, das kommt gut. Ich schicke dich da mal in die Stadt. Kann ich mit dir über den Hagen schiessen? Ich glaube eben nicht, oder? Nein, das ist doch gewiss. Aber was ich gerne würde, ist, bevor ich da dich fertig mache, dass ich dich fertig mache. super so. Und dann könnte ich es da eben schon wagen, raufzugehen, aber ich gehe mit dem da rauf. Bis ich die Baumwolle überkomme, geht es eh ein Zeitchen. Und mit dem. Oh, nein, das geht nicht. Hä? Wieso nicht eigentlich? Ah, komm da rein. Ist schon gut. Du hast da. Jetzt wollte ich da ja eigentlich den Steinbruch machen. Ich muss aber warten. Wobei, nein, ich kann. Weil das geht eh 6 Runden und du gehst da rein und du heilst mir dann dort drinnen. Ist das klar? Und jetzt brauche ich da etwas für meine Zufriedenheit. Petra zum Beispiel. Ha, das wäre geil. Ein Ingenieur bräuchte ich für das. Nein, ich brauche eine Bibliothek. Und forschen tun jetzt. Du gibst mir das an, aber ich will eigentlich das, dass ich Tempel bauen kann. Ja, wir sind eine kultivierte Nation. Schau jetzt, Indonesien hat den Hinduismus gemacht. Ja, es wird mir nicht länger für eine Religion. Habe ich eigentlich das Gerichtsgebäude schon? Kann ich das kaufen? Braucht mehr. Das macht Mogadischu nervös. Oh, jetzt in der Nähe. Da, 170 was. Oh. Oh. Das tönt doch mal positiv. So, den schiessen wir da. Ah, schiessen da runter, da, hallo. Den schiessen wir da zu Boden, bis du nicht mehr kannst. Und dann gehe ich da mit dem gerade noch hinten an im Fall. Oh, das ist ja cool. Was ist das? 1, 2, 2, 0. Komm ich mit dir da hin? Ja, das lohnt sich nicht. Ich lass dich. Ich lass dich da zurückziehen, aber dich nicht. Und jetzt muss ich dann das da einen schon wegnehmen, sonst fühle ich mich dann nicht wohl. He? Busan macht einen Meer, das ist super. Wie lange geht's noch? Aha, es geht noch Ewigkeit. Warte. Produktion ändern, das geht ja eben nicht. He? Zeig, haben wir das Gerichtsgebäude schon? Nein, wieso nicht? Aber ich habe gemeint, wir haben eigentlich das schon doch. Wir haben doch die Mutti. Ja, aber die wird keine teuer sein. Die wird keine teuer sein. Da hat Seide habe ich doch auch, oder? Seide habe ich schon. Ich brauche das da oben, Baumwolle. Für das brauche ich aber zuerst die Leute hier, die von der Pyramide her entstehen. Lübeck kommt gut, bin ich froh, oder, ja. Ich gehe jetzt mal davon aus, du kannst hier nicht schiessen. Nein. Wie viel kostet mir das? 80? Das. Leiste ich mir, glaube ich, sogar. Wobei, ich tue zuerst und zuerst einmal abschiessen. Und dann auf den Hocker rauf. Oder zuerst upgraden. Nein. Komm, der muss weg. Der Stress, der muss weg. Da bleiben wir in Bereitschaft. Da heilen wir mal. Da bleiben wir in Bereitschaft und machen nächste Runde. Ah, schau jetzt. Oh. Du gibst mir Baumwolle. Das finde ich eigentlich noch cool. Kann ich noch 1 Gold pro Runde haben? Ja. Also gut. Nehme ich Baumwolle. Woher hast du Baumwolle? Da? Okay. Jetzt hast du aber Glück gehabt. Eigentlich hätte ich die noch fertig machen. Ja. Gut, jetzt das Seich ist, ich werde jetzt als Aggressor gelten in dem Game, was nicht so vorteilhaft ist, vor allem nicht, wenn man die Schweiz ist, weil die Schweiz ist ja eigentlich neutral. Aber so aggressiv sind wir nicht, wir haben nur Busan eingenommen. 동지여, 우리는 상의해야 할 것이 Ja, 많고 das machen wir jetzt auch. Und komm, weil wir jetzt gerade so auf einem pazifistischen Turn sind, machen wir gerade auch noch das mit dem Attila. Der hat ja schon. Oh, schau mal, ich bin so schlecht. Hey, und das Junge ist immer noch dort oben. Ich komm, Attila. Wo bist du? Jetzt bin ich bereit, Botschaft. Ja, ich hebe gern. Umalala. Super. Hä? Das ist doch gut. So ist doch super. Hm. Ja, ich hätte Seoul eben auch gerade sollen reinnehmen. Die hätten eben noch Krabben. Und jetzt wäre ich eben stark. Ja, jetzt kann ich 10 Runden lang nicht. Er kann sich 10 Runden lang erholen. Ich hätte dann eben auch noch ein Wunder. Aber ich mache jetzt zuerst mal schnell den hier einen fertig, weil der stresst. Ja, dann siehst du, hat der nicht gelenkt. Ah, der Pakal hat sich da recht ausgebreitet. Schau, er baut hier in der Wüste eine Stadt. Also kann ich doch auch in der Wüste eine Stadt bauen. Da, so. Da ist eigentlich klar, dass du da reinkommst. Denn da ist eigentlich klar, dass du das einnimmst. Habe ich gemeint. Und da flüchten wir jetzt halt einmal. Das könnte noch länger. Mit dem Speer da drauf. Das könnte doch noch länger. Ui, ich merke, ich bin extrem über der Zeit. Und das heisst, ich tue mich jetzt da nach dieser Runde verabschieden. Nein, ich tue mich jetzt verabschieden, weil das wäre es in dem Sinn gewesen. Ich bin mich selber und du bist, was du bist.